Die Weber Entnehmen Sie Ihren Maserati Levante aus der Verpackung und entfernen Sie alle Folien. Im Paket befinden sich das Auto, die Motorhaube, die Windschutzscheibe, der Sitz, das Lenkrad, die Vorderräder, die Hinterräder, die inneren Radzieherblenden, die äußeren Radzieherblenden, die vordere Chromblende, die hintere Chromblende, die Auspuffblenden, die Batteriefachabdeckung, der Batteriehaltebügel, eine 6-Volt-Batterie, das Ladegerät, die Fernbedienung, das Mikrofon, ein AUX-Kabel, die Schlüssel und die Bedienungsanleitung. Im ersten Schritt montieren Sie die vorderen und hinteren Räder, klipsen Sie diese hörbar ein und wiederholen Sie den Vorgang an allen Radaufnahmen. Nehmen Sie nun die inneren Radkappen und klipsen Sie auch diese passend zu den Aufnahmen im Rad ein. Anschließend befestigen Sie die äußere Radkappe nach dem gleichen Schema. Wiederholen Sie auch hier den Vorgang an jeder Radaufnahme. Setzen Sie nun die 6-Volt-Batterie in die Führung unterhalb der Sitzbank. Fixieren Sie die Batterie mit dem Haltebügel. Anschließend nehmen Sie die Anschlusskabel der Batterie und schließen diese mit der passenden Farbe an. Roter Anschluss auf das rote Kabel und schwarzer Anschluss auf das schwarze Kabel. Montieren Sie als nächstes die Batterieabdeckung am Fahrzeug. Setzen Sie den Sitz in die Führung. Die beiden vorderen Aufnahmen müssen hörbar einrasten. Dann können Sie den Sitz nach hinten ziehen, bis dieser auch hier hörbar einrastet. Um das Lenkrad anzubringen, lösen Sie an diesem zuerst die Schraube samt Mutter. Verbinden Sie den Stecker des Fahrzeugs nun mit dem Stecker des Lenkrads, bevor Sie das Lenkrad vorsichtig in die Öffnung schieben. Achten Sie dabei darauf, dass die Kabel nicht gequetscht werden. Schrauben Sie das Lenkrad anschließend mit der zuvor entfernten Schraube fest und halten Sie mit der Mutter gegen. Klipsen Sie nun die Windschutzscheibe ein. Die Motorhaube wird nach dem gleichen Prinzip befestigt. Bringen Sie nun die vordere Chromleiste an. Diese wird eingeklipst. Wiederholen Sie den Vorgang auch am Heck des Fahrzeugs. Hier werden die hintere Chromverkleidung und die Auspuffblenden ebenfalls eingeklipst. Die Ladebuchse befindet sich unterhalb des Sitzes. Beachten Sie, dass das Fahrzeug vor der ersten Benutzung ca. 8 Stunden laden muss. Stecken Sie den Zündschlüssel ein und starten das Fahrzeug. Das Lenkrad kann neben diversen Musikstücken auch einen Hupensound abspielen und verfügt über eine zusätzliche Augsbuchse, über die Sie jederzeit Ihre eigene Musik abspielen können. Ebenso ist es möglich, Musik bequem per Bluetooth, USB oder SD-Karte abzuspielen. Die Stereo-Mikro-Funktion des Fahrzeugs lädt zum Mitsingen ein. Die Lautstärke kann mittels des Drehknopfs im Radio nach oben oder unten korrigiert werden. Das Fahrzeug verfügt über einen Vorwärts-Rückwärts-Schalter, einen Gaspedalschalter mit Bremsautomatik und einen Drei-Stufen-Geschwindigkeitsschalter. Die zuschaltbare Schaukelfunktion kann per Knopfdruck ebenfalls aktiviert werden. Die Türen des SUVs öffnen und schließen sich per Knopfdruck im Armaturenbrett oder der Fernbedienung automatisch. Die LED-Scheinwerfer sorgen per Knopfdruck für eine gute Erkennbarkeit auch in der Dunkelheit. Ebenso haben Sie dank des Sicherheitsgurts ein zusätzliches Maß an Sicherheit. Per Knopfdruck können Sie von der manuellen Einstellung in den RC-Modus wechseln und haben die volle Kontrolle über den sportlichen SUV. Dank der Soft-Start-Funktion kann Ihr Kind beruhigt Platz nehmen, während dieses gemütlich Runden dreht. Durch eine 2,4 GHz Fernbedienung mit First-Funktion behalten Sie zu jeder Zeit die volle Kontrolle über die Fahrabenteuer Ihres Nachwuchses, ohne die Selbstwirksamkeit des Kindes einzuschränken. Sie können damit das Bremsen, Lenken oder Beschleunigen unterstützen bzw. korrigieren. Ein zusätzlich verbauter Sicherheitsschalter an der Fernbedienung unterbricht sofort waghalsige Manöver und bringt das Fahrzeug in Sekundenschnelle zum Stillstand. Dank der Vorderachsenfederung ist das Fahrzeug auch im Stand, leichte Geländewege zu befahren. Zum Warnhengucker wird jedoch die mit Farbwechsel ausgestattete Felgenbeleuchtung, die noch einmal für zusätzlichen Coolnessfaktor sorgt. Diese Raffinesse garantiert neidische Blicke und unterstützt das elegante Gesamtkonzept. Werden Sie zum Boss der Straße mit einem bosshaften Maserati. Wir wünschen viel Spaß beim Fahren mit Ihrem Maserati Levante. Wir wünschen viel Spaß beim Fahren mit Ihrem Maserati. Vielen Dank. Bis zum nächsten Mal.